Das Gebiet rund um den Neusiedler See erfreut sich großer Beliebtheit unter den Radfahrenden. Teile des B10, des Neusiedler See-Radwegs, sowie der B20, der Lackenradweg, liegen im Nationalpark Neusiedler See-Seewinkel. Aus dem Norden von Weiden kommend sind die Zitzmannsdorfer Wiesen das erste Teilgebiet des Nationalparks, das man durchquert. Neben der sportlichen Aktivität bieten sich hier auch unzählige Möglichkeiten, die einzigartige Tier- und Pflanzenwelt dieses Gebiets zu genießen. Im Ortsteil Ilmitzhölle kommt man an einem Gehege mit Mangalitzer-Schweinen vorbei. Diese alte ungarische Schweinerasse wird wegen ihrer dichten Unterwolle und den lockigen Borsten auch Wollschwein genannt. An Wochenenden und Feiertagen gibt es an verschiedenen Stellen im Nationalpark Infopoints. Ausgebildete Nationalpark-Ranger geben Auskunft über die heimische Tier- und Pflanzenwelt und das Gebiet. Eine schöne Radtour von da anschließend nach der Höllenradtour ist dann noch zu den weißen Eseln eine Runde drehen. Hier stehen auch hochwertige Ferngläser und Spektive zur Verfügung, mit denen sich Besucherinnen und Besucher selbst ein Bild von der einzigartigen Vogelwelt machen können. Der Turm in der Hölle ist eine der höchsten der zahlreichen Aussichtsplattformen im Nationalpark. Hat man die unzähligen Stufen bewältigt, trifft man nicht nur oft auf Gleichgesinnte, sondern wird auch mit einem fantastischen Blick auf den See mit seinem Schilfgürtel bis ans Westufer und das Leitergebirge belohnt. Weiter geht's zum Oberstinker, eine der ökologisch wertvollen Salzlacken mit ihrer besonderen Tier- und Pflanzenwelt. Folgt man dem B10 weiter, gelangt man zum Informationszentrum des Nationalparks am Ortsrand von Ilmitz. Wer noch mehr von der einzigartigen Natur genießen möchte, nimmt von hier den B20, den sogenannten Lackenradweg. Die Lange Lacke ist die größte Salzlacke im Gebiet und trocknet daher nur in besonders heißen und niederschlagsarmen Jahren komplett aus. Dann kommt jedoch das einzigartige Steppenfeeling besonders gut zur Geltung.